Das ist ein cooler Anzug. Ja, der ist cool. Das ist ja auch meiner, du Sack. Schmalkern ist geschehen. Dein Herz schlägt schneller aus unserer Infusion. Jugo Betrugo. Ich kann schon machen nix. Scheiß. Ihr Arschgeigen, ich komme gerade aus dem Knast. Habt ihr das vergessen? Das glaube ich an euch. Der Typ leckt deine Frau ab. Komm, bin ich draußen, schon geht's wieder los. Schuhe! Du siehst ja schick aus. Und was machen Sie? Bobby hat heute Abend ein Date mit dem Albana. Wie, was ich mache? Ich esse. Schwester, ich höre auf zu klauen. Ich höre auf zu kiffen. Ich fange an zu arbeiten. Welche Pusti akzeptiert dich heutzutage so wie du bist, ha? Bitte. Ich kann nicht. Gut, dann geh. Geh, hau ab! Es dauert Jahre, bis du so einen Deal durchziehen kannst. Warum glaubst du, hat sie sich in dich verliebt? Weil ich wahrscheinlich nicht so ein großes Arschloch bin, wie alle denken. Korrekt, korrekt. Du bist ein bisschen wie ich. Ich behalte die Warte. Was ist? Machst du mich alle? Hey, ich schalte Niki, halt's mal's Maul jetzt. Hier kommt die Band, die bald so bekannt ist. Wie Negacaller auf dem Kiez. Hamburg, das ist richtig. Wir haben die fetten Geeks. Das ist sicher. Wir angeln mit der Banjoel Ritze. Wir angeln mit dem Kiez.